Okay, Scott, Showtime! Hol den Sprengkopf und wir können nach Hause! Der Vogel kommt runter. Viel Glück, Team. Machen Sie uns alle stolz. Okay, Leit. Codename Farallon. Die vulletzte Mission. Ich mein, ich geh jetzt ans Eingemachte. Ich habe Neuigkeiten für Sie. Die Rebellen halten die Generatoren in der Werkkammer. Eine andere Gruppe hält den Kraftwerksbereich und eine starke Formation steht am Eingang. Schalten Sie sie aus, Ghost Team, aber passen Sie auf. Wir haben es hier mit hochbezahlten Söldnern zu tun. Hochbezahlte Söldner. Und ich bin ein unterbezahlter Marine. Pass auf, da vorn ist der Eingang, das Kraftwerk und die Generatorkammer. Moment, Buam. Auskundschaften. War der erste Streich. Ihr Söldner. Ich komm jetzt, schön langsam. Ja, Sir. Hier bei Ihnen. Wir kommen zu Ihnen. Ihr Söldner, Healing, gell? Verdammt guter Schuss. Kann ich brauchen. Pass auf, sie kommen. Und da vorn muss noch einer stehen. Von diesen Hoppern. Hallihallo. Keiner da? Wo ist er? Ziel eliminiert. Tatsächlich? Der hat was getroffen? Er überrascht mich immer wieder, gell? Und wir müssen oft speichern. So mein ich, der Bug ist nix. Da treibt nicht so schön. Ein Verrenkung hat er hingelegt. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. So, das war der Mister Sniper. Der wird nimmer lästig. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Captain, stehe unter Feuer! Na, warte mal, einen Schritt zurück. Kontakt! Captain, stehe hier unter Feuer! Oh. Gut gemacht, Captain. Ich tu mich grad. Sir. Ich war schon gut angeschlagen. Scheiße, andere Taktik. Pass auf, Sie warten, oder? Ich klär das. Meistens ist der Lord besser dran. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. So, der ist ausgerutscht. Wie schaut denn aus? Der da drin? Gut gemacht, Captain. Klasse Schuss. Jawohl, da links rum. Ihr depperten Söldner. Captain? Sir. Bombenstellung halten da hinten. Ja, du, ha. Der will mich beeindrucken mit dem Hetzsprung. Sag du mal, Söldner. Habt ihr was auf Lager? Ich sollt vielleicht mal den mache. Sir? Bevor wir wieder scheitern. Oh, wer schießt denn schon? Da vorn stehen sie. Ja. Mitchell, sichern Sie den gesamten Komplex, bevor Sie weitergehen. Ich will, dass diese Kerle ausgeschaltet werden. Die Typen ausschalten, bevor sie mich ausschalten. Angeschlagen bin ich schon. Pass auf, wir tigern jetzt da vorn rein. Was brennt da oben? Sir. Ja gut, scheiß drauf. Ich sag mir durch. Sehen wir schon, was rauskommt. Okay, Mann, hier bin ich schon mal. Verstanden. Jawohl, Sir. In Bewegung. Und der da. Wer bleibt der da drin? Wieder nur daheim oder ist er tot? Wie schaut denn aus? Ist doch keiner daheim. Die sind wahrscheinlich alle Mittag, oder? Tät ich sagen. Ziel entdeckt. Gut gemacht, Captain. Klasse Schuss. Aha, jetzt gehen wir's. Bumm. Ich hab Berlung, wenn ich bitten darf. Ich bin da. Du lieber Gott, tot umgehauen. In Position und bereit. So, ich sag mal, sie sind wach, oder? Die Buben. Mach ich den? Das ist ein guter Plan? Ich glaub nicht. Aber hallo, da kugeln sie rum. Diese Rumkugler. Okay, Healing. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Pass auf, die Söldner. Die haben noch mehr zu bieten. Hallo Söldner, erhebe dich. Ja, Sir. Löst dich. Bitte melden, Sir. Jetzt knockt der da hinten drin, oder? Genau unterm Roger. Den seh ich nicht. Dieser Depp. Mister Jenkins. Oder warte mal. Ramirez. Geh in Position. Komm mal da. Gut gemacht, Captain. Klasse Schuss. Pass auf, gespeichert hab ich. In Position. Ja, dann könnt ihr jetzt. Captain. Da viere marschieren. Passt auf. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Braucht nämlich keiner. Komm, ich komme. Sturmlauf. Sir. Pass auf, da wieder speichern. Aha. Der nächste Blödmann. Verdammt. Uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. So, er tigert da hinten rum. War das der oder wie? Na, wo links? Sir. Und da hinten ist auch einer. Sir? So, jetzt brauch ich ein Biesli. Auf dem Weg. Einfach da. Bitte melden, Sir. Der fix in die Kniescheibe. Weg das. Da kommt wieder schon. Biesli, wie schaut's denn aus? Bist noch nicht da? Wieder Trödler. In Position und bereit. Aber der eine da. Wo ist der hingelaufen? Der hat uns überrascht. Jawohl. Alter, der Jenkins droppt da. Die marschieren mit der Viere. Die Lage auskundschaften. In Position. In Position. Bin ich ja. Und gespeichert hab ich. Sir. Aha, MG. Hab schon gesehen. Ein hinterhältiges MG-Nest. Das freut mich. Ja, Sir. Captain? Ramirez. Bestätigt. Trifft den? Nicht, oder? Ich em nicht, aber er mich. So, Meister Ramirez. Hammer da. In Position. Stellung halten. Bitte melden, Sir. Nein. Schnauze halten, hab gesagt. Keiner mehr da, Captain. Keiner mehr da? Da wirst du dich wundern. Mann, die sind doch nur da. Die trauen sich grad nicht. Was sagt dann Dramatic? Wobei, er trifft mich nicht. Sir? Nicht möglich. Du gespeichert. Scheiße, ich mag nimmer. Weiter, was sagt er? Einer auf der Straße, einer da hinten. Und da vorne der MG-Schütze. Sir. Toll. Da bin ich doch schon da im Boden.